Ja, willkommen zurück zur neunten Folge, glaub ich, von den Spieler Boys vs. Evil Within. Immer noch mit dem Special Guest Marcel. Ja, Jetzt Ah, sogar nicht Mikrofon, das war vorher schon gewesen, sondern an der Tastatur. Und schauen wir mal, ob er ein bisschen besser ist als der Max. Hä? Schwierig ist es ja nicht. Hä? Unter uns. Also nur, er kann ja jetzt gerade das spielen, das ich vorher auch schon habe gespielt habe. Also er konnte zuschauen. Nur nicht, das sind da falsche Illusionen. Ah, ich bin aber noch nicht vertraut mit der Steuerung. Also, was sind wir denn auf? Leertaste. Leertaste. Geist. Ah, Geist. Also kommt her. Grusiges Zombie. So. Und jetzt machst du ihn am Sinn. Und so. Oh, das macht Sinn. Wow, die Fotze, Mann. Gut, super. So, jetzt wird ich mal für. Echt nicht gut. Ah, gut. ich muss gar nicht drauf. Und Das rechte Maustaste Genau. ziehen. Ja, wunderschön. Und Ist doch. ist nicht schlecht gewesen. Nein. Ah! Also, es war sehr, sehr gut gewesen damals. Die halbe Rübe wegballern. Dann gleich. Gibt es irgendwie einen Ort, Sante, also so eine präferierte Gesichtsarea, also so ein Gesichtsfeld in die Fresse? Oder ins Auge? Ich weiß nicht, also es ist ja. Aber tendenziell brauchst du ja zwei oder drei Schüsse. Ja. Oder Ich meinst weiss, ja, jetzt aber auch nicht ganz gemeint, manchmal explodieren sie wie eine Tomate. Manchmal. Ja, ich meine, wie ist jetzt eigentlich die Zombie-Frau neben mir Da, sie gelandet? kommt durch das Fenster. Du hörst, die Scheibe geht einmal kaputt. Genau, dann kommt sie entweder das. Oder an der Seite. Du gehst einfach mal vor, wenn sobald die Scheibe kaputt geht. Drehst du dich um. Ja, machen wir so. Tomahawk in die Fresse. Ihr Indianer halt. Auch er jetzt das, was du nicht siehst. Genau, auch er das Ah, hier. Fenster. Ja. Ah, schau, schau, schau. Wieder. Ja. Aber die ist verdammt blöd, die ist verdammt lange dort gestanden. Also, dreimal Kamera da. Also. Ja, gut. So. Das ist gegen andere, gell? Nein. Wow! Echt daneben gehauen. Aber ich kann noch einen. Gut. Knarre. Oh Gott. Nein, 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 nein! Das ist gut, das ist noch nicht alles verloren. Nein! Ah, aber so etwas. Gut. Ja, die sind mir echt da zu nach aufeinander. Also, aber jetzt hast du das System. Ja. Gut. Funktioniert nicht. Ja, aber wenn man mit Kuh könnte so wegstossen grundsätzlich. Ich habe das auch noch nie so richtig geschafft. Aber genau, das schaffen wir es. Das schaffen wir es. Jetzt gut ist ja, wenn man es mehrmals muss spielen, es verliert das schon ein bisschen seinen Scary-Faktor. Ja, das ist schon. Ich habe immer noch Schiss, ich weiß nicht. Aber gleich. So stand ich gerade vor das Fenster, wenn sie kommt. Ist schon wieder der Kopf. Hallo. Hallo. Schau da. Hoi. So. Und jetzt? Bam! Und jetzt Knarre vornehmen. Gut. Und zieh, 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 zieh. Und Ziel. Ja, Oh Gott. Gut, sehr gut. Ja, perfekt. Und jetzt noch einer. Ja, Effizient. ja. Zur Belohnung gibt es ein bisschen Guano, oder? Ein bisschen Schlabberzeug. Ja, sonst kannst du gleich nachladen. Die stirbt da nicht. Dann bist du ready. Oh. Und auf R tust du nachladen. Oder? Genau. Ein Arschloch. Ja. Gut. Ui. Ja. Ah! Nicht alles verbrauchen! Oh. Bastard. Jetzt hast du ja gerade viele Schüsse verbraucht. Zwei zurück. Schau noch mal an. Hat er noch einen Kopf? Ah, nein. Nein, ist nein. Nein, ich bin doch nicht Ah, paranoid. zweimal. Und die? Ich würde sonst Ja, gleich das jetzt nachladen. Ah, voll. Ich bin darum ein bisschen paranoid, so wegen den kopflosen Zombies. Ich weiss ja nicht, wieso ich gehe. Also, was sind das für grusige Bastarde? Kannst du die noch entschärfen? Sonst? Sneak ist her und dann Leertaste. Genau. Nicht im Ausschlag. Ich werde nicht erschossen, ich werde nicht erschossen. Du musst dann noch die Schläge drauf. Ah ja, stimmt. Jetzt noch 200. Da ist er nicht gewesen. Nein, habe ich nicht mehr gehabt. Ja, easy. Ist eh schon. Kennen wir schon. So. Dun, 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 dun. Da ist weg. Das ist so noch finsterer, grusiger Raum dort. Mhm. Darum gehen wir echt gar nicht schauen am besten. Ja, das ist wahr. Ah, cool. Ah, cool. Jetzt nicht auch zu, dann ist gut dran. Mhm. Aber einfach das Geräusch machst du vorne, da hast du gesehen, der Kollege. Ja. Ja, Ist denn der? Der könnte, weißt du, den machen wir so. Aber anschleichen könnte man sich hinten dran und nachher Genau, ja, aber das ist jetzt hier so viel. Ich würde jetzt hier ein bisschen links. Mal ein bisschen. Und dann siehst du die Tür, wo der andere Weich ist. Der Totaris. Auf jeden Fall. Aber eben, was hat vorhin geschossen? Etwas auf dem Ball. Der da oben! Ja, wenn du eben drückst, dann siehst du es. Der da oben, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Du rennst einfach jetzt schnell rein, sonst. Ist das ein Zombie, der schießt? Ja! So, okay. Also im Moment kommt man hier nicht rauf. Dann gehst du über die Kiste. Flaschen. Nein, das ist schon so. Also der Ich Doppel würde echt schnell sprinten. Das ist Aber nicht, dass sie mich nicht verfolgen, aber er sieht mich. Sonst. Hallo, Zombie. Hallo. Ah, sehr gut. Gut, Mann. Ja, dann viel zu langsam. Ein Schalter? Ein Schalter. Immer brauchen. Passiert echt. Nein, stark. Das ist gut. Vielleicht kannst du Flaschen kannst du bei der Tür machen. Die Flasche kannst du auch nehmen. Ich könnte da die Flaschen schiessen. Ja, aber Und dann kommt- dann sind sie abgelenkt. Vielleicht kannst du die anschleichen, probieren. Wenn du die Flasche irgendwie dort hinten schiessest, Ja, kannst du... voll. Also mit linker Maustaste. oder? Genau. Ja, mit rechts kannst du es ziehen. Also. Ja, und ich sehe. Schiessen mal dort rein. Ah, das war ja super gewesen. Pistole, also rechte Maustaste. Ah, Da! Wie da nicht. Oh. Ah, das ist... Wow, komm jetzt. Oh ja, aber das ist... 4 Schüsse. Dort ist noch einer. Vielleicht kannst du es jetzt probieren mit der Flasche. Das hätte ich glaube ich noch eine gehabt. Das hat noch einen gehabt. Oh Gott. Oh, jetzt ist es gerade ein bisschen viel. Aber was passiert bei dem Hebel? Geht... Ah, dort hinten. Da kann man so stacheln. Quick, das ist richtig. Ja. Du tust einen. Und da ist Ah, schau, jetzt es noch hier ist da eine Brust, ja, endlich. Da. Aber Van Helsing oder was? Ja. Die ist sehr gut. Oh. Ein Quallenarmbrust? Munition haben wir schon. Muss mal schauen, was ist. Explosivbolzen. Das dürfte ich nicht verschwendet. Okay, passiert dort nicht. Okay. Kannst du mal auf voll, kannst du das lernen? Mhm. Ja, so gut. Genau, jetzt kannst du mit R kannst du wechseln. Du hast noch keine normalen. Bolzen Aber schau, eben, genau, darum nimmst du eben die Sachen ein. Dann kannst du nicht Zeug Okay. Ich würde zwischen der Feuerbolzen machen. Du kannst mit R drauf und jetzt R drücken. Und Das ist jetzt? jetzt so sein. Jetzt, wenn du jetzt R drückst, haben wir jetzt den Bolzen. Ah! Genau. Ja, jetzt ist schon. Nein, nein. Ja, dann machst du noch explosiv. Sonst nochmal R, nochmal R. Genau. Jetzt machst du noch einen. Ja, aber ich würde gleich Pistole nehmen. Vielleicht nachladen noch. Sollte man noch wünschen, Und dann Dass ist noch sie hier das runterkommen. Guano dort. Das Das feine, feine. Ui. Der Hirnschlaber. Das kommt eh wieder an. Ja, ich glaube im Fall schon. Muss ich gleich schauen, dass ich da zu meinem Schalter komme. Locken sich ab. Sonst kannst du ja Wenn wir gieren, Fall können wir gieren. schiessen. Schiess mal und dann vielleicht kommt einer runter und dann kannst du. Ja, dort, ja. Dort ist noch so eine Spate, Mann. Wie sie gieren kommen. Ja, das hat es jetzt nicht so beeindruckt, scheinbar. Mhm. Also, wir gehen alle mal da hohe Spate. dort. Aber jetzt wieder eine Frage. Wer baut so einen Mechanismus in seinem Haus ein? Eben, Zombie. Zombie-Ingenieure. Zombie-Ingenieur. Also Ja, gieren. das ist ein Pfeil, sehr gut. Nice. Wenn du schnell genug bist. Baumholzen. Genau. Die kann man auch immer wieder einsammeln. Ich weiß es nicht, probier's mal. Genau, jetzt musst du wechseln. Auf den zweiten. Genau. So. Der Taste. Und drück nochmal. Ah, das ist die Flasche. Drück dann nochmal weiter. Ja, jetzt musst du schießen. Nochmal weiter. So, Nein, nochmal weiter. Ja, aber jetzt ist ist das wieder nicht. Hat er nicht jetzt drin? Ja. Ja, voll. Also, Ja, jetzt gehst du wieder von Helsing. Da. die grusigen Arschlöcher. Ja, mit der. Bastard. Wo ist der Blöd gewesen? Eine Flasche. Ich weiß nicht, aber jetzt. Da hier hinten ist nichts. Oh nein, oh, da geht's hinten. Ah, das sieht nicht so aus. Ich locke da mit der Flasche. Ja. Ist jemand da? Jetzt Achtung da. Ja, es ist nochmal gut. Du machst es. Nochmal gut. Moment. Machen das professionell. Du als alter Zombie-Killer. Ja, das hat, das hat man dann noch. Ich sehe, was du da probierst. Schmeckt dir die Weinflasche etwa nicht, ja? Also, ja, Gut, da ist er. Sehr gut. Ja, das ist. Effektiv, würde ich sagen. Das ich Wow. Ja, aber das ist ja jetzt ein Hure. Das ist jetzt ein bisschen. Ja, Frech haben. Pistole nehmen. Frech haben. Ja, schön, genau, im richtigen Moment. Arschloch. Jetzt ist es wieder. Wow. Dafür gibt es Guano. Ja. Gut, das ist jetzt schade, dass man mit dem Pfeil nicht hat gemetzelt. Ja. Vor allem, wo ist der Pfeil? Das stimmt. Also ich weiß nicht, wie es euch geht, aber jedes Mal, wenn ich einen mit meinem Armbrustpfeil erschieße, ist der sofort tot. Öffnen. Das ist noch schön. Schrotflinte, das ist was die nehmen. Ja, das ist gut. Die nehmen wir sehr gerne. Zwei, nicht irgendwie vier. Ja, aber... Moment, jetzt an. Der Sieht nicht Armbrust. so aus, als würde es zurück. Wow. Nein, aber das ist wirklich schlecht. Das hätte man wirklich können machen. Ich meine, auf Munition aufpassen. Frech, frech. Sich baut. Oh. Neue Pompe. Ja. Aha, Ja, easy. Wir haben ja schon eine gehabt, irgendwie. Gut so. Ah, Gäbig. Spritzli. haben wir. Und da hat es auch nochmal Schrotflinte. Nein, Pistole. Pistole. Kannst du noch Nice. Ja, jetzt gehst du jetzt letzte Ding, das noch übrig bleibt. Ja, das finde ich jetzt wirklich schade mit der Armbrust. Ja, es hat cool ausgesehen, muss ich sagen. Was auch immer hinter dieser Tür ist. Ja. Warum? Er steht eigentlich schon rein, obwohl noch gar nicht Sehen, was drin ist. Was? Wie haben Sie das so schnell Ah. geöffnet? Sie können es gerne selbst probieren. Bitte, die Zeit drängt. Wir müssen Leslie unbedingt finden, bevor. Nein, nein. Gil. Komm raus. Das wird jetzt nicht Ich habe gelegen. Angst, weißt Da macht er keinen Vor, oder? du. Ich habe Angst. Oh, Guana dort noch. Super. Versuch Nummer 4. Probanden Nummer 4 bis 13. Gehirnströme verringert, aber Synchronisation hergestellt. Probanden sollten allmählich ein geteiltes Bewusstsein erfahren. Bisherige Versuche haben einen rapiden Verfall des Bewusstseins gezeigt. Ihre Gedanken wurden zu einem höchst erlesenen Amalgam aus Satzstücken. Ich muss mich selbst mit ihnen verbinden, um den Schrecken zu erleben, bevor er vergeht. Ich komme da wieder raus. Leertaste. E. Aha. Zurücklaufen, nicht. Ja, du bist aber gefangen. Auch schon. Aber witzig, dass die Teller dann nicht sieht. Ein Abschießen. Ja, da wird das mal gut als Geht das? gute Ja, das Möglichkeit geht nehmen, Es geht nicht. um hier einen Cut zu machen. Ja, bis zur nächsten Episode. Sieht sich. Mit guter Aussicht. Ja, wenigstens.